3 Bosse. Wenn alles glatt läuft, ja. Aber dazu sage ich noch halt mehr. Ja, man darf nicht genau schauen, weil es schon viel grüne Flecken waren, aber 4 Stunden Skifahren sind 4 Knorpelschaden echt heftig. Ich glaube, da dauern es auch 2 Stunden, wenn du mich fragst, mit dem Knorpelschaden, ja. Immer langsam mit den jungen Pferden müsste es einschicken, ja. Nicht, dass wir dann einmal irgendwann unschöne Nachrichten kriegen, das mögen wir ja nicht. Wobei, das, was du heute geschrieben hast, ist eh unschön, nur dass du jetzt in Quarantäne verbringen musst. Aber das kann man jetzt positiv und negativ sehen. Also das Positive ist, du bist daheim. Das Negative ist, du kannst jetzt sonst nichts tun. Weiß ich nicht, das ist so ein schmaler Grad, wenn du mich fragst. Aber gut. Sag mal so, die 10 Tage, die wirst du auch irgendwie überstehen. Ich hab den Streamplan heute schon gesehen. Die Zeit bringst du mir. Werd's sehen. Ja, streamen, ja gut, okay. Das meine ich auch mit daheim sein. Ja. Also ich bin jetzt 10 Tage in Quarantäne müssen, was ich nicht hoffe. Aber wenn ich es müsste, ich würde jeden Tag streamen, so gegen freiwillig gewiss ist. Weil da war es auch schon wurscht dann. Weil, was tat's denn sonst? Wir fressen uns auf, das gehört eh zum Alltag dazu, dann gehen wir jetzt streamen noch mit dazu. Also kann man so noch anders sehen. Aber gut. Wie gesagt, die 10 Tage, die haben relativ schnell. Die meine ich relativ schnell wieder um. Kannst du eigentlich schon. Ja gut, Urlaub kannst du nicht sagen dazu, weil mit dem Urlaub kannst du durchdauern lassen, was du möchtest. Aber, naja gut. Wenn man sportlich ist, Pornhub durchschauen. Du kannst den Trizepsmuskel ein bisschen aktivieren. Aber gut. Ist ein anderes Thema. So, fahren wir den 59er immer. Das ist ein guter Zeitpunkt, wenn wir langsam reingehen ins Viech, oder? Was machen wir denn? Ich glaube, eine gute Idee. Mr. Billinger hat mir gestern noch ein Following da lassen, jetzt wenn der heute anwesend ist, oder falls er jetzt anwesend ist, schauen wir merci dafür und falls du nicht anwesend bist, sage ich das später irgendwann. Nur mal, falls du irgendwann einmal daherkommst. Habe ich gestern dann noch eine halbe Stunde nach dem Stream gesehen. Ehrenhaft. Sehr, sehr ehrenhaft. Freut mich. Aber gut. So, jetzt spielen wir ein wenig. Jetzt spielen wir ein wenig. So. Da machen wir leise, da machen wir laut. Boah, eine Bell haben wir auch schon. Ein Traumherst. So. Haben wir wieder mit der Saphira. Biller sagt der Hausverstand, Billinger sagt der Game. Wie auch immer. So, Freunde der Sonne, bringen wir uns einmal kurz auf den Stand der Dinge, wie es ausschaut. Wir haben jetzt 2 wundervolle Welten auf Pure White. Ja, wir haben den Keilstein der Turmkönigin haben wir das letzte Mal komplett auf eine weiße Weltentendenz gebracht. Fahrplan für heute, wir werden diesen Keilstein, also den Keilstein der Turmkönigin, jetzt dann in eine komplett schwarze Weltentendenz steuern, ja, indem wir uns selber als Mensch dort umbringen. Ja, wir haben jetzt in der Welt, in diesem Keilstein der Turmkönigin alles erledigt, was wir in der weißen Weltentendenz zu erledigen haben. Und jetzt müssen wir die noch auf schwarz bringen, weil in der komplett schwarzen Weltentendenz finden wir da einen Ring. Den braucht man nachher dann, was wir auch heute noch machen, in einem Gebiet. Das sage ich aber dann dazu, sage ich dann nochmal genauer, was der bringt. Das ist einmal der Fahrplan für jetzt die nächste halbe, dreiviertel Stunde. Ja? Dann werden wir heute unter anderem noch den sogenannten Prime Evil Demon kennenlernen. Von dem habe ich schon ein paar Mal was erzählt. Sage ich noch halt auch noch mehr wegen was dazu, wenn es soweit ist. So, jetzt lagern wir uns erst einmal den ganzen Stuff ein, wo wir nicht brauchen. Das behalten wir uns einmal, die Seelen behalten wir uns auch. Upgrade-Materialien ins Lager, Schlüssel können wir nicht ins Lager legen. Schunst brauchen wir nicht. Brauchen wir auch, das kann weg. Gut. Ihr habt ein Herz aus Gold. Wir haben uns komplett gekeilt. Der Zero, habe die Ehre. Der Spitzensportler, da kannst du selber denken. Mrs. Der Zero, haben Sie meine WhatsApp-Nachricht gelesen? Es pressiert. Also, was heißt pressiert? Das war eine wichtige Info, wenn ihr die gekriegt. So. Genau. Wir haben uns noch wie folgt aufgewertet. Das sind unsere Statuswerte. Wir werden jetzt dann schauen, dass wir Intelligenz noch auf 26 bis 28 bringen. Dabei einmal, damit wir auf alle Fälle 2-mal Feuersturm casten können. Schauen wir mal, wie wir dazu kommen. Price, habe ich die Ehre. Mich kann ich nicht, aber weil ich habe. Wenn es ist, kann ich dabei. Ja, weil der Mai hat einen Wackelkontakt, und zwar einen ganz gewaltigen.
Also der verbindet sich zwar, aber er disconnectet auch relativ schnell wieder. Also das liegt an, an dem Batterieschaft da hinten dran. Da ist irgendein Wackelkontakt drin. Ist ein bisschen lästig, ansonsten funktioniert alles. Jetzt war halt die Frage, ob er mir deinen mal ausleihen bzw. dann gegebenenfalls auch kaufen kann. Das war jetzt die Frage gewesen. Preis ist fit bei dir. So, Freunde. Dann turnen wir nicht lange umeinander. Alt, wir brauchen noch 7 Storner. Das hätte ich jetzt bald vergessen, weil sonst wird es mit menschlich machen schwierig. Also, wir nehmen uns im Lager jetzt. Wir haben jetzt aktuell 22 von diesen Emphema-Augensteinen, ungefähr 30 gebraucht hat man. Da haben wir schon gut unterwegs. Und wir brauchen jetzt ganz exakt 7 Stück. Warum wir jetzt 8 dabei haben, weiß ich jetzt auch nicht, aber... So. 7 Stück brauchen wir, um eine komplett weiße Weltentendenz in eine komplett schwarze zu verwandeln. Mein Kreuzwehr ist schon besser, ja. Das war wieder mal so ein tagesabhängiger Zwischenfall. Das kommt bei mir mal einen Tag und dann ist ein Tag wieder weg. Aber heute war es schon gut, ich war heute schon im Fitnessstudio. Nimm wieder morgen mit. Vielen lieben Dank, Mr. Desiro. Du hilfst mir aus. So. Keilstein der Turmkönigin, Oberlatria. Da geht's einmal einfacher. Alt darf man nicht werden. Ja, das stimmt. Alt werden ist einfach nicht schön. Wer sich den Schmarrn einfallen lassen hat, verstehe ich sowieso nicht. So, Freunde. Jetzt passt so. Gut, das war jetzt nutzlos, was ich da habe, aber war gut. Wir rüsten uns jetzt diese blauen Steine ins Schnellinventar aus. Wir brauchen, wie gesagt, genau 7 Stück dafür, wenn man eine Weltentendenz von komplett weiß in komplett schwarz bringen möchte. Genau deswegen haben wir mir die blauen Storner gesammelt, weil wir mir das jetzt bewusst steuern. Ja? Das passiert nicht random, deswegen haben wir uns die ganze Zeit im Nexus vorher getötet, dass wir in Seelengestalt rumrennen, dass für den Fall, dass wir im Keilstein sterben, sich die Weltentendenz nicht irgendwie unerwünschterweise verschiebt. Das heißt, mit diesen blauen Steinen, habe ich schon mal erklärt, in den letzten Runs machen wir das jetzt bewusst, ja, um das zum Triggern. In diesem Fall einfach konsumieren. Ihr seht oben links mein Leben, jetzt bin ich menschlich, ja, und Arschbombe ins Oberground. Ich bin schon alt, von daher F, Mr. Price. Großes, dickes F. So, ihr seht jetzt, das aktualisiert sich noch nicht. Wir haben ja immer noch eine komplett weiße Weltentendenz. Sorgen aber nachher, warum sie die nicht aktualisiert. Da müsstet ihr mich jetzt neu in diese Welt porten. So, wenn wir dann die Seelen wieder aufgeschnappt haben, wieder einen Stein benutzen. Wir haben wieder menschlich und Arschbombe. Das Ganze machen wir jetzt so lang, bis wir diese 7 Steine verbraucht haben. Dann nehmen wir wieder die Seelen mit. Stor einnehmen und ab dafür. Ist gerade ein bisschen einseitig. Ist mir bewusst. Körper wiederherstellen, Seelen zurücknehmen und wieder Arschbombe machen. Die muss schon ganz unten anschauen von lauter Arschbomben, wenn du mich fragst. Aber gut, das hilft jetzt nicht. Da muss jetzt leider durch. Manchmal muss man Sachen tun, die man selber nicht mag. Bin mal nur halbscharig da, schrei, wenn du was brauchst. Ist schon recht, Mr. Matzuk. Viel Spaß weiterhin. So, und noch ein letztes Mal. So. Und jetzt, Freunde, jetzt porten wir uns neu in die Welt. Ihr seht, das Auge ist immer nur weiß. Wir porten uns jetzt neu einer. Und jetzt seht ihr ein schwarzes Auge mit roten Funken. Wir sind jetzt in einer komplett schwarzen Welt. Pure Black World Tendency. Warum haben wir das jetzt da? 2 Gründe. Erstens, zwei gewisse Gegnerarten spawnen jetzt, die wir brauchen. Das ist Phase 1. Und Phase 2 ist, wir finden jetzt
einen Ring in einer komplett schwarzen Weltentendenz, die wo wir jetzt noch in dem kommenden Gebiet brauchen. Ja, ich bin immer halbscharig da. Homeoffice sucks. Macht nichts. Dort singt doch nicht oben. Genau deswegen haben wir jetzt einfach unsere Weltentendenz auf schwarz gebracht, weil in einer weißen Weltentendenz und in einer schwarzen finden gewisse Events in den Welten statt. Ja? So, wir porten uns jetzt ganz am Anfang in den Hoffnungskerker, weil von da aus hantieren wir jetzt. Jetzt müssen wir hoffen, dass wir die richtigen Dinge ausgerüstet haben. Seelensuchtpfeil und Schonung, das ist gut für uns. So. Bei einer schwarzen Weltentendenz ist es natürlich jetzt so, jetzt wird das Spiel massiv viel schwieriger. Warum? Unsere Gegner halten mehr aus. Wir werden durch die schwarze Weltentendenz im Gegenzug geschwächt. Die Gegner machen jetzt 300% mehr Schaden. Ja? Dafür im Tausch kriegen wir ein bisschen mehr Seelen und öfter Loot. Ja? Zudem spawnen in einer schwarzen Weltentendenz mehrere rote Phantome und, jetzt kommt das Wichtigste, auch ein schwarzes Phantom. Was das bedeutet, erkläre ich, wenn wir da haben, wo das schwarze Phantom ist. Wir müssen jetzt im Endeffekt zwei Sachen erledigen. In einer komplett schwarzen Weltentendenz. Wir müssen das schwarze Phantom töten und wir müssen den Prime Evil Demon töten. Sage ich aber jetzt gleich mehr dazu. Wieso, weshalb und warum. Ja? Wir müssen in die andere Richtung, abgesehen davon. Aber jetzt wird es dann tatsächlich für den einen oder anderen wahrscheinlich ein bisschen kompliziert. Ich denke einmal, das Thema Weltentendenz haben wir jetzt alle verstanden. Hoffe ich mal. Ja, also ich glaube, das, was mit weiße und schwarze Weltentendenz zum tun hat, das glaube ich, ist schon ein wenig geläufiger, oder? Bestimmt. Nichtsdestotrotz machen wir mir aber trotzdem noch sehr, sehr annehmlichen Schaden. Es ist jetzt nicht so, dass wir mir komplett verloren werden. Aber wir werden halt auch relativ schnell instant getötet. So ist es jetzt nicht. So, lieber mal alle zusammenrammen, weil wer weiß. Spotty, habe die Ehre. Ich grüße dich. Alles fit bei dir. Gut. Schwarze Weltentendenz ist kein speziell gemeinter Kontinent. Nein, definitiv nicht. Bei dir ist alles fit, das hört man gern. Bei mir passt alles. Wird man heute den Demon Souls ein bisschen weitermachen. Wir haben ja jetzt gerade eben diese Welt auf komplett schwarz gemacht. Das haben wir bewusst gesteuert. Und jetzt haben wir eine Mission. Folgendermaßen. Jetzt müssen wir nochmal ans Ober. Na, falsch müssen wir nicht. Jo, müssen wir schon. Okay. Das manchmal bin ich da selber ein bisschen verloren. Aber das ist halt einfach dem Gebiet geschuldet. Da braucht es jetzt aber auch wirklich nicht oben da, wenn es da stirbt, ja? Weil das ist halt jetzt einfach auch absolut keine Kunst mehr. So, Freunde, ihr könnt euch doch. Ihr könnt euch doch noch an dieses weiße Phantom vom letzten Mal erinnern, den wir befreit haben, ja? Da wo wir den gewissen Schlüssel haben finden müssen. Dieses weiße Phantom steht dahinter jetzt und spawnt als schwarzes Phantom in einer komplett schwarzen Weltentendenz. Und jetzt, Freunde, jetzt wird es nämlich kompliziert, weil es gibt nicht nur eine Weltentendenz, ja, sondern es gibt auch eine Charaktertendenz. Und das ist jetzt ein entscheidender Punkt. Es gibt eine komplett weiße Charaktertendenz und auch eine komplett schwarze Charaktertendenz. Wie bei der Weltentendenz an und für sich auch. Eine Charaktertendenz komplett ins Weiße zu bringen, kehrt mit Abstand zu den schwierigsten Sachen in Demon's Souls. Ja? Eine komplett weiße Weltentendenz kriegen wir nämlich nur dann, wenn wir mir schwarze Phantome töten. So? Und jetzt könnt ihr eine Synapsen schon mal arbeiten lassen. Ein schwarzes Phantom spawnt nur in einer schwarzen Weltentendenz. Ja? Und sonst nirgends. Das heißt praktisch, wir müssen jetzt aufgrund des Platin-Runs alle Welten irgendwann auf schwarz bringen, damit wir überall ein schwarzes Phantom töten können, das dann unsere Charaktertendenz ins Weiße treibt. Ja? Weil in einer komplett weißen Charaktertendenz als auch in einer komplett schwarzen Charaktertendenz kriegen wir jeweils einen Ring. Ja? Und alle Ringe sind bekanntermaßen platinrelevant. Genau deswegen ist das so ein bisschen die Krux dahinter,
warum man jetzt eine Welt gezielt auf Schwarz steuern muss. Ja? Genau das ist der Grund dafür. Wenn ihr natürlich auf eine Platin-Trophäe scheißt, dann könnt ihr den Schritt sparen. Ja? Und ich sag noch dazu, diese schwarzen Phantome sind gottlos stark. Die sind pervers. Die halten extrem viel aus. Und selbst mit Schonung, den wir dabei haben, den Schutzzauber, der wo ein Damage um 80% reduziert, One- und Two-shottet uns dieses schwarze Phantom da hinten. Also das ist jetzt so ein kleiner Tricky-Spot. Da kann es unter Umständen vorkommen, dass wir sterben. So. Aber wir sind ja gut geskillt. Wir rennen jetzt da Vierer. Drucken wir uns da Schonung rein. Da sollten wir uns halt dann vielleicht noch ein altes Gewürz ausrüsten. Das war vielleicht nicht schlecht. Und dann gehen wir zu ihm. So, mir triggert man. Ganz locker bleiben. Ihr seht es, wir machen auch nicht wenig Schaden. Das war sehr, sehr knapp. Oh oh. Gut. Das Töten. Was? RIP als Sicherheitsrip. Kannst schon wieder auf Reset drücken. Derzeit nicht. So, wir kriegen von dem einen Schimmerstab, ist nicht relevant für uns. Was ist jetzt passiert? Folgendes ist passiert. Durch das Töten eines schwarzen Phantoms, habe ich schon gesagt, rückt jetzt unsere Charaktertendenz ein klein wenig ins Weiße. Ja? Und die Weltentendenz geht um 3 Klicks wieder ins Weiße. Ja? So, und jetzt haben wir folgendes Problem. Eigentlich wäre das folgendes Problem. Und jetzt kommen wir zum nächsten Punkt. Ich habe Ihnen gesagt, in einer schwarzen Weltentendenz spawnen 2 gewisse neue Gegner. Einmal ein schwarzes Phantom, das war der Kollege von gerade eben. Ja? Und der Prime Evil Demon. Was wir jetzt auf gar keinen Fall tun dürfen, ist uns aus der Welt rauszuporten. Weil ein Prime Evil Demon spawnt, genauso wie der schwarze Phantom, nur in der schwarzen Weltentendenz. Wenn wir uns jetzt rausporten, aktualisiert sie unsere Weltentendenz und ist nicht mehr schwarz. Dann verschwindet auch der Prime Evil Demon. Das heißt jetzt im Umkehrschluss, wir müssen jetzt, ohne uns rauszuporten, komplett zum Prime Evil Demon laufen. Ja? Das ist in der Welt gerade ein bisschen ein Abfuck, weil das ein ziemlich langer Laufweg ist. Ja? Der Prime Evil Demon, den müssen wir deswegen legen, A, weil er unsere Weltentendenz auch um 3 Klicks ins Positive schiebt, ja? Und weil der eine farblose Dämonenseele droppt, die wir 5-mal brauchen. Ja? Und beim Prime Evil Demon ist nämlich sogar noch dazu die Krux, der spawnt nur ein einziges Mal pro Run. Ja? Das heißt, wenn wir den Prime Evil Demon da jetzt in dem Keilstein töten, kommt er erst wieder im New Game Plus. Ja? Und wir brauchen diese farblose Dämonenseele genau 5-mal. Und wie viele Keilsteine gibt's? Richtig, 5. Also, Kennzenk, denke ich mal, aus. So, wir sippen uns wieder voll. Und jetzt müssen wir halt, leider Gottes, bis zum Prime Evil Demon durchlaufen. Ja? Wenn wir jetzt sterben dann aktualisiert sich Gott sei Dank nicht die Weltentendenz. Ja? Das heißt praktisch, wir können jetzt da ganz entspannt einmal sterben. Das darf auch nichts ausmachen. Aber teleportieren, wie gesagt, das sollten wir unterlassen. Wir laufen da jetzt einfach durch. Da spawnt ein rotes Phantom, ignorieren, einfach durchlaufen. Es lohnt sich überhaupt nicht, den Gegner jetzt zu machen. Spätz ist einfach sicher, dann hat es auf der sicheren Seite sozusagen. Ja? Ich hoffe, dass ihr jetzt bis dahin auch dabei hat. Ich weiß, das ist sehr viel Input jetzt. Und da dahinter zum Steigen ist halt auch gar nicht einmal so ohne. Sage ich halt einfach auch dazu. Ja? Aber wie gesagt, der Schritt wird sich für uns extremst lohnen. Ja? Der Ring vor allem wird sich für uns extremst lohnen. Mehr Ringe sind bekanntermaßen auch mehr gut. Homer Simpson Brain. Die Seelen kann man mitnehmen. Ich meine, ist ja nicht so, dass die jetzt extrem viele Seelen gaben, aber einen geschenkten Gaul schaut man bekanntermaßen nicht ins Maul. Sind auch ein paar Brickerl.
So, das kann man skippen, das haben wir alles schon mal gesehen. Der Prime Evil Demon sitzt nämlich ganz unten. Das habe ich, glaube ich, letztes Mal sogar erklärt, wo der sitzt. Wo ich mich beide Mal sogar agiert habe. Der sitzt an einer ganz anderen Stelle. Aber gut, das macht ja jetzt nichts. Kriegen wir auf jeden Fall hier. Wir haben ja, Gott sei Dank, nicht auf der Brennsuppen daher geschwommen. Wir können ja tatsächlich ein bisschen was. Kann man vergessen, dass der da oben springt. Ihr braucht sich da überhaupt nicht abhetzen. Spielt es einfach ruhig, beziehungsweise bleibt es einfach ruhig dabei, falls es noch spielt. Gegner haben nach wie vor 2- und 3-Shot. Alles halt so wild. Die halten tatsächlich ein bisschen mehr aus. Braucht jetzt schon 4 Schläge, aber wie gesagt, alles nicht so dramatisch. Mr. Price, vielen Dank für deinen Lurk. Viel Spaß weiterhin. Es ist halt auch das Gute, dass wir mir einfach den Bild bisher so dermaßen gut gestaltet haben, dass wir mir einfach halt nicht wenig Schaden machen. Ja? Das heißt, der positive Nebeneffekt ist halt jetzt halt. Hoppla. Ah, ihr seht's. Der Schaden ist nicht ohne. Jetzt habe ich den Funk verloren. Der positive Nebeneffekt natürlich auch. Das war schlau für ihn. Der positive Nebeneffekt, um sie jetzt zum 3. Mal anzufangen. Die ganzen Tendenzen. Hoppala. Egal ob Welten- oder Charaktertendenz, übernehmen wir ins New Game Plus. Ja, also wenn es dann zum 2. Run geht. Weil diese Weltentendenz jetzt wird fast weißer, wenn man da fertig haben. Wenn wir einen Prime Evil Demon und schwarze Phantom töten. Ja? Und das ist halt natürlich gut, wenn du in einem New Game Plus mit einer fast weißen Weltentendenz wieder anfängst. Ja, weil dann machen halt die Gegner wieder weniger Schaden. Aua. Dem sein Stackslatz geht mir tierisch auf die Eier. So, wir sitzen uns einmal. Wir uns voll sippen, aber da brauchen wir jetzt nicht das Gute verwenden, weil wir haben ja jetzt gerade überhaupt keinen Stress nicht. Also nehmen wir das ein bisschen kleiner her. Tut es überall hin. Wo waren die jetzt hingegangen? Achso, der fliegt da rum. Gut. Ja toll, das hättest du auch spuren können, oder? Okay. Und jetzt dann wieder irgendein so Viech runtergeflogen. Das kennen wir ja schon alles. So an sich bleibt ja alles gleich. Der Gegner-Spawn-Punkt, das ändert sich ja alles nicht. Voll die Drama-Queen gewesen. Hä, wie? Verstehe die Frage nicht. Achso, der Gegner von gerade eben. Ja, so wie viele andere auch. So, benutzen wir wieder einen Aufzug. Auf ganz entspannt. Ich weiß jetzt nicht, ob er gestorben ist, aber gut. Wenn es niederfliegen muss und sterben den Schwan, da hast du recht. So, da haben natürlich keine Gegner mehr.
Der andere unten führt sich immer noch auf, der hat es noch gar nicht gespannt, dass wir nicht mehr da haben, aber das soll uns egal sein. So, sehr gut. Lauf bis jetzt sehr, sehr zauberhaft. Können wir mal nachsippen. Weil warum denn nicht? Haben wir ja Zeit. Und dann wollen wir nach unten. Guti, guti. So. Wir sind jetzt da. Aus dem Grund, weil wir da einen Ring finden, habe ich vorher kurz erklärt. Den holen wir uns jetzt. Der liegt nämlich... jetzt müssen wir kurz orientieren. Der liegt bei dem Fleischknädel. Pass auf, der ist aber mal nicht da hinten. Oh, da liegt eine Lutsche. Ja, den nehmen wir mit. Ring des Dufts, den haben wir schon. Den brauchen wir nicht noch einmal finden. So, da ist die Fleischkugel hinter. Die könnt's ignorieren, die braucht's nicht unbedingt machen. Ja. Einfach vorbeilaufen. Lasst den sich aufführen, wie er lustig ist. Und da hinter spawnt nur in einer schwarzen Weltentendenz der durchnässte Ring. Ja. Dieser durchnässte Ring bewirkt, dass wir uns in höheren Wasser ganz normal bewegen können. Das nächste Gebiet ist nämlich ein Sumpfgebiet. Und da ist unsere Bewegung massivst eingeschränkt. Dieser Ring verhindert das. Ja, wir können uns durch diesen Ring ganz normal fortbewegen. Und glaubt's mir, das ist Gold wert. Ja? Aufwelux, habe ich die Ehre, by the way. Alles fit bei dir, schön, dass du reinschaust. Gut, dann ist das Einzige, was wir jetzt noch da müssen, ein Prime Evil Demon töten. Und der ist gar nicht mehr so weit. Jetzt muss ich gerade, wie gesagt, Orientierung ist jetzt nicht unbedingt mein bester Freund, aber das kriegen wir auch hin. So, jetzt müssen wir laufen. Aber nicht einmal zum Teufel. Der sitzt nämlich da hinten links, wenn mich nicht alles täuscht. Wie gesagt, unterschätzen wir bitte nicht den Schaden dieser Kreaturen. Der ist nämlich ordentlich. Gut, da haben wir gut durchgekommen. Und da hinten sitzt jetzt der Primeval Demon, wenn mir nicht alles täuscht. Müsste da hinten sitzen. Wie gesagt, Orientierung und so nicht mein bester Freund. Der Schnoddert's auf! Mistviech. Jawohl, da hinten ist er. So, da findet man noch einen Ring der Seuchenresistenz, den haben wir im zweiten Stream schon gefunden. Auch das ist ein Ring, den man doppelt findet. Und das, meine lieben Freunde, diese wunderschöne Kappa-Gestalt ist ein Prime Evil Demon. Spawnt nur in einer komplett schwarzen Weltentendenz. Ja? Der ist an und für sich komplett harmlos, der macht auch fast keinen Damage, der tut an und für sich auch sonst nichts. Ja? Der ist ein ziemlich schnell One-Shot, gibt aber im Gegenzug aber auch so gut wie überhaupt gar keine Seelen nicht. Aber dieser Kollege hier spawnt nur ein einziges Mal pro Keilstein, pro Run. Ja? Also den, wenn wir jetzt killen und wir kommen mal irgendwann wieder in die schwarze Weltentendenz, in dem Run jetzt, also außerhalb New Game Plus, spawnt diese Kreatur nicht mehr. Ja? Wie gesagt, die ist kaum gefährlich. Die ist auf 2 Schläge weg. Er killt den Lachs. Und dann nimmt sie diese farblose Dämonenseele mit. Ja? Diese wird allerdings auch nicht konsumiert. Ja? Die schickt man also direkt ins Lager. Ganz wichtig. Das ist im Endeffekt, genau, ein riesiger Daumenausgang. So,
wir haben ja jetzt an und für sich in dieser Welt alles erledigt. Ja, wir brauchen jetzt nichts. Wir haben den Ring, wir haben das schwarze Phantom getötet und wir haben einen Prime Evil Demon getötet. Ja, genau deswegen haben wir jetzt eigentlich da nochmal gewinnen. Ansonsten brauchen wir da jetzt nichts mehr. Wenn wir alles haben, dann geht's zurück in Nexus. So, und jetzt werden wir mal schauen. Die Keilstein der Turmkönigin ist jetzt beinahe Pure White. Ja? Da geht uns jetzt, glaube ich, ein Boss ab. Also eine weiße Weltentendenz erreichen wir nur, indem wir Bosse töten. Das haben wir schon gelernt. So, das schaffen wir aber innerhalb eines Runs nicht, eine komplett weiße Tendenz ins Schwarze und dann wieder komplett ins Weiße zu bringen. Da gelangt uns der eine Run nicht. Das ist leider nicht möglich. Aber mit dieser fast weißen Weltentendenz gehen wir dann ins New Game Plus. Und das ist gut so für uns. Ja? Nur, dass ihr mal wisst, was Phase ist. So, wir haben jetzt natürlich ein bisschen Seelen angehäuft. Jetzt müssen wir gerade die alte Bridgen finden, wo auch immer die wieder rumsteht. Priesterin wo? Steht die Frau nicht. Wo sitzen die wieder? Ja, bestimmt da oben, oder? Oder in Jabba sei Mama. Aha, da sitzt. So, Seelenkraft erlangen. Wir haben Zeit für einen Aufstieg. Investieren wir in Mana. So, jetzt machen wir es natürlich noch so, weil uns jetzt Mana gerade nicht gelangt. Jetzt rüsten wir unseren Silberfokus wieder aus. Jetzt haben wir einen erhöhten Mana-Pool. Ja, glaube ich. Ja, jetzt haben wir einen leicht erhöhten Mana-Pool. Dafür machen wir ein bisschen weniger Damage. Ist aber in dem nächsten Gebiet komplett egal, weil wir mir zu diesem Zeitpunkt jetzt für das kommende Gebiet ziemlich stark sind. Ja, so. Wichtig ist eigentlich nur, wir müssen unsere Zauber wieder umrüsten. Und da wird es Folgendes geben. Seelensuchpfeil weg und Schonung weg. Dafür rüsten wir aus Feuersturm und Schutz. Und genau so gängen wir mir jetzt in Keilstein Numero 5. Das erste Mal tatsächlich in den Run. Tal der Schändung. Schlucht der Verkommenheit. Das Gebiet an und für sich ist eigentlich relativ leicht, aber es ist auch relativ nervig. Ja? Aber wie gesagt, zum jetzigen Standpunkt des Spiels sind wir einfach schon ziemlich stark. Ja? Wir haben natürlich nicht mehr menschlich. Jetzt müssen wir wieder aufpassen, dass wir ja in Seelengestalt rumrennen. Da laufen viele rüstungsarme Gegner rum, wo es unser Schwert natürlich wieder damage-technisch boostet. Das heißt, wir haben da schon mal gar nicht einmal so schlecht aufgestellt. Ja? So, das sind die Kollegen, die haben One-Shot. Unter anderem. Laufen wir da gleich mal lang. Seelen, die nehmen wir mit. Aua, aua, zupfte. Auch hier wieder locker springen. Ihr braucht es da einfach im Endeffekt nur rechts halten. Dann kommt ihr da ganz gut durch. Nicht erschrecken, es spawnen irgendwo vor mir Gegner, wo sie auf den ersten Blick gar nicht gesehen habt. Da dürft ihr euch nicht beirren lassen. Ja. Und, da muss man ein bisschen aufpassen, die machen auch gern Folgeangriffe, wo es in einer schwarzen Weltentendenz dann mit Sicherheit sehr, sehr spaßig werden wird, wenn uns die teilweise one-shot. So. Mir graben wir da oben. So, jetzt wieder aufpassen, da hupft dann wieder irgendein Gegner daher. Genau. Wie gesagt, da braucht es nicht lange. Völlig irrelevant. Ihr lasst es einfach dann, ihr geht da bei der Treppe ober. Jetzt dann hinter die Bredelswand her wieder runterfallen lassen. Da haben wir ein bisschen Loot. Schaut euch lieber immer um, weil er vor mir Gegner aufsteigt hin. Da finden wir einmal eine Seele. Und da, Freunde, finden wir ja, also quasi nochmal ein altes Groß. Was heißt altes Groß? Das Anfangsgroß. Da ist wieder ein Loch, da könnt ihr wieder einer fallen lassen. Geht so am aller einfacher. Wie gesagt, immer ein bisschen umschauen, weil auf einmal irgendwo Gegner aufstehen, die man auf den ersten Blick nicht zeigt. Silbermondgroß haben wir da wieder an der Stelle. Genau. Dann laufen wir da wieder.
Da ist ein Gegner drunter, also aufpassen. Die treiben einen sehr gerne in die Enge, wo es unangenehm werden kann. Da findet man den Ring der magischen Stumpfheit, der ist wichtig. Also, was heißt, der ist wichtig, der ist halt platinrelevant. Das ist im Endeffekt das Gegenstück zu dem Ring der magischen Schärfe, den wir mit unserem Magie-Set abspielen. Unser Ring der magischen Schärfe boostet unsere Zauberkraft, also unsere Zauberangriffe um 50%, den Damage. Der Ring der magischen Stumpfheit macht das genaue Gegenteil, der boostet unsere magische Verteidigung um 15% und schwächt unseren Angriff, ja? Unseren magischen. Deswegen ist das einfach das Gegenstück dazu. Wird man aber, glaube, wenn ich es jetzt richtig verstanden habe, nicht wirklich spielen. So, da unten haben auch wieder einige Gegner, die wo da dezent durchdrehen. Da muss man jetzt, pass auf, da könnt ihr am aller einfachen dort Schutz einzaubern, weil das doch ein paar mehr haben. Der Backstep ist natürlich jetzt sehr glücklich gewählt. Gut. Und da haben wir die erste Nebelwand. Keine Sorge, da ist nichts Nennenswertes dahinter. Königslotus wird man später brauchen. Der wirkt Giften entgegen. Rechts ist die Gegner, die sind scheintot, aber stehen dann vor mir einfach auf. Upgrade-Materialien können sich natürlich sparen, die brauchen wir mir nicht. Gut. Dann gehen wir weiter. Was war denn das jetzt? Behindert oder was? Dort senden wir mal das erste Feuerwerk, damit ja nichts passiert. Nehmen wir alle Gegner einfach mit. Weil warum nicht? Und dann gehen wir nach unten. Ganz entspannt. So, hier, meine Freunde, sitzt eine Händlerin. Ja, auch diese wird weiter moven. Das ist eine freundliche Händlerin, die ist jetzt ziemlich geldgierig. Bei der kauft es einfach irgendeinen Schund. Die hat aber eigentlich außer einem Fema Augenstein für 15.000 Storner, den könnt ihr auch sparen. Wir werden mehr als genug finden. Kauft es einfach ein Vollmondgras und gut ist. Ganz wichtig, kommt mir ja nicht auf die glorreiche Idee und tötet mal NPCs, ja, solange ich nicht sage. Weil einen gutmütigen NPC zu töten, verursacht das, dass eine Charaktertendenz ins Schwarze kommt. Ja, das wird man selber nur machen, aber noch nicht zu diesem Zeitpunkt des Spiels. So, Achtung. Ja, genau. Ja, genau. Genau, alles klar. Alles klar. Jetzt haben wir nämlich verseucht. Die Ratten haben nämlich gar nicht ohne... Ich wollte das eigentlich mit einem Schlag machen, aber gut, das hilft jetzt nichts. Dann nehmen wir jetzt einfach Dunkelmondgras. Werden wir komplett kalt und unser Statusleiden erholt sich wieder. Sichelmondgras brauchen wir an der Stelle eigentlich so gut wie gar nicht mehr. Gut, da holen wir uns das Item. Nein, das holen wir uns nicht. Brauchen wir nicht. Dann gehen wir weiter. So, ruhig bleiben. An der Stelle, wo wir jetzt sind, spawnt, also da kommt in einer weißen Weltentendenz eine Leiter. Da müssen wir später auf, weil da findet man nämlich unter anderem ein Item, was platinrelevant ist. So. Wieder Schutz einzaubern. Wo kommst du jetzt du? Ja, zupf Zupf, was soll's de? Da findet man oben ein Item, was platinrelevant ist. So. Schutz einzaubern, einer Renner und Vollgas. Grillsaison ist eröffnet. Auch wenn es der überlebt hat, aus welchem Grund auch immer, und der steht auch noch. Einfach ausschalten die Viecher. Erhaltungssaat, keine Ahnung, was das ist. So. Wir haben Zeit, immer das Mana ein bisschen im Auge behalten. Sitzen wir uns ein bisschen dagegen. Brauchen wir jetzt nicht das hochwertige Gewürz verwenden, weil wieso denn auch? Aber, ja, der war unerwartet. So, da auch wieder. Grillsaison eröffnen. Und gut ist. Aua. Jetzt geht er ja gerade nicht weiter, die Soschluch. Ja gut. Haben wir ja Zeit.
Noch ein Grasal. Arschloch, du Grintix, du hättest sehr laufen sollen. Ja, dann halt nicht. An und für sich ist das Gebiet relativ leicht. Ja, wie gesagt, wenn man halt nicht weiß, wie man spielen soll, dann ja, kann es halt lästig werden. So, Freunde, und jetzt zieht es mal ganz gewaltig eine Spaßhosen bis über Knie auf, weil jetzt haben wir gleich ein bisschen Spaß, Freunde der Sonne. Ja? Mana voll machen. Gesundheit haben wir schon voll. Ja? Und jetzt finden wir. By the way, ab jetzt krieg sogar ich auf dem Profil wieder Trophäen. Ja? Und jetzt finden wir einen Boss. Ist ja nicht schön. Der Blutsauger. Wir laufen mal links lang. Ganz gemütlich. Lassen wir uns dann da overdroppen. Lassen wir uns nur mal overdroppen. Gehen wir da her und jetzt eröffnen wir Grillsaison. Wie jetzt? Stirb. Normalerweise so One-Shot. Blutsauger-Trophäe. War der ganze Bossfight. Ach, es ist so schön, Bosse zu penetrieren. Gut. Den Loot da herin, bis auf, also die Aufwertungsmaterialien, wie gesagt, die können wir uns eigentlich komplett sparen, weil es für uns relativ unrelevant ist. Und sonst, meine, gibt es da eh nichts. Na gut. So, ihr kennt die goldene Regel. Wir sind mal menschlich, wir kriegen eine zuckende Dämonenseele, die verbannen wir instant ins Lager, weil Dämonenseelen, der wir ja mir bekanntermaßen nicht konsumieren. Ja. Und dann geht's zurück in den Nexus. Wichtig und richtig. So. Jetzt sind wir wieder menschlich, also Arschbombe ins Obergrauen machen, damit ja nichts passiert. Wir werden, by the way, zumindest war es der Plan, diese Welt jetzt komplett auf weiß bringen. Wie gesagt, Angaben ohne Gewehr. Zack. Gut, nehmen wir unsere Seelen wieder mit. Dollingens. Nice. Müssen wir mal kurz in meinen Guide reinschauen, nicht dass ich irgendwas übersehe, weil das wollen wir ja nicht. Wir wollen ja am Ende die Platin-Trophäe haben. Okay. Alles gut. So, an der Stelle können wir unseren... Na, wobei, na, lassen wir selber Fokus, weil warum nicht? Ihr seht ja, was das Mana ausmacht, wenn wir den ausrüsten. Dann rein in den Sumpf des Leids. So, jetzt ist es wichtig... Oh, vielleicht mal schauen, was ich an Heilung mitnehmen kann. Ja gut, aber wir haben ja noch eins. So, da brauchen wir jetzt auf alle Fälle einen Königslotus. Weil wir werden dort erinnert, ziemlich schnell, ziemlich stark vergiftet werden. Deswegen ist dieses Gebiet jetzt gleich ein bisschen Abfuck. Ja? Wenn ihr jetzt den Ring nicht hättet, den wo wir uns vorher in der schwarzen Weltentendenz geholt hätten, dann hättet ihr da keinen Spaß nicht da drin. Ja? Genau deswegen spielen wir es in der Reihenfolge, wie es ich spiele. Weil dann tun wir uns ja bekanntermaßen ein bisschen leichter. Und das ist ja Ziel. Ziel der Sache. So, wir halten uns rechts. Wir müssen jetzt gleich irgendwo Gegner daherkommen. Glaube ich. Da ist schon einer. Aufpassen, die Gegner machen jetzt deutlich mehr Schaden. Also nicht unterschätzen, die Burschen.
Na gut. Königslotus, das gibt uns schon einen Hinweis, den werden wir brauchen. Weil, wie gesagt, das Gebiet ist leider nicht ohne. Gut, dann lassen wir uns da runterfallen. Von den 3 Kuppenbrunzer lassen wir uns überhaupt nicht stören. Und ihr seht, wie langsam ich mich da bewege. Der fängt das kurz noch einmal vorführen. Das ist jetzt normal gehen und das ist Rennen. Und wenn ich mich rennen möchte, passiert das. Es geht schlichtweg nicht. Ja? Deswegen haben wir jetzt folgenden Ring geholt. Den durchnässten Ring. Und jetzt können wir uns mir ganz normal bewegen. Ja? Haben oder nicht haben, Freunde. Es bringt jetzt by the way nichts, jetzt ständig da Königslotus zum Konsumieren, weil wir werden so und anders ständig vergiftet. Da findet man den Ring der Regeneration, den findet man auch mehrmals im Spiel. Ja? Nehmen wir jetzt mit. Es bringt nichts, wenn ihr da ständig gegenhalts mit Königslotus, weil solange wir mir da rumrennen, werden wir mir vergiftet. Jetzt müsst ihr nur aufpassen, dass ihr eure Gesundheit nicht aus dem Auge verliert. Die komischen Quallenviecher da, die despawnen komplett. Also wenn die einmal tot sind, kämen die nicht wieder. Ja? Liegen halt jetzt so ein bisschen auf dem Weg rum. Also kann man es auch mal mitnehmen. Gehen wir halt aber auch nicht viel sehen. Sage ich an der Stelle auch dazu. Mir ist jetzt theoretisch nicht mehr, aber wie gesagt. Gegner haben an und für sich free. Wie gesagt, immer ein bisschen auf Gesundheit aufpassen. Genau deswegen haben wir vorher einiges gefarmt davon. Einfach ruhig spielen das Ganze. Wir droppen auch Lotus, das ist gut für uns. Weil den brauchen wir eben für das Gebiet. So. Wie gesagt, ich müsste jetzt theoretisch nicht machen, aber gibt halt ein paar Seelen extra. Auf der Seite haben wir jetzt eigentlich nur, unsere Mission da ist einfach nur den ganzen Loot ein wenig mitnehmen und da finden wir halt unter anderem auch einen Ring. So, wie gesagt, einfach wieder Gesundheit im Auge behalten, damit ja nichts passiert. Weil die machen auch nicht allzu wenig Damage, ja? Das Gute ist, wie gesagt, die despawnen komplett. Wenn es einmal hier haben, haben sie halt hier. Gibt man sogar Witwenlotus. Gut. Wollen wir den Loot da mitnehmen? Seele. So, da zaubert man uns auf jeden Fall Schutz ein. Heilen wir uns kurz voll. Weil da findet man wieder so einen fetten, dicken Keulenmann. Aber den grillen wir. Einer lebt noch. Aber nicht mehr lange. So. Da können wir jetzt kurz einmal einen Königslotus nehmen. Da hinten seht ihr schon, da geht ein rotes Phantom umher. Das können wir und werden wir auch töten. Weil der droppt 2 blaue Steinchen und die nehmen wir ja dankenshalberweise mit. Weil wir brauchen ohnehin 30 Stück. Und ja. So, wir haben ihn wieder vergiftet. Droppen wir uns da wieder Schutz ein.
Kurz ein bisschen auf Gesundheit achten. Wie gesagt, das ist das Wichtigste an der Stelle. Schwarzes Terpentin, das brauchen wir jetzt nicht unbedingt. Dann locken wir das Phantom zu uns. Machen wir auch einiges an Gurdenschaden. So, toll. Jetzt haben wir ein Ding nicht ausgerüstet. Das ist jetzt sehr, sehr professionell gewesen von mir. Jetzt muss ich mal hoffen, dass das Phantom wieder ablässt von uns. Natürlich nicht. Ja gut, dann müssen wir es mit dem Schwert besiegen, weil ich habe jetzt vergessen, mir Gewürz auszurüsten. Machen wir es uns... Machen wir es uns ein wenig komplizierter als damals. Da nehmen wir mal genug Abstand. Ist gut. Hier sind wir voll. Okay, nice. So, der droppt zwei blaue Steine. Wie gesagt, die brauchen wir halt. Und dann wieder der Hinweis, immer schön brav auf Gesundheit achten. Und dann gehen wir looten, Freunde. Dann gehen wir noch ein bisschen looten. Sitzen wir uns kurz voll. Damit ja nichts passiert. Hoppala. Hey. Mehr Loot, mehr gut. Zerbrochenes Schwert, ja gut, ist irrelevant. Sichelmondgras kann man mal mitnehmen, beziehungsweise solange wir eigentlich da angeschlagen haben, können wir das dann eigentlich auch verwenden, wenn es mich fragt. Haben wir jetzt eigentlich? Haben wir den Ring mitgenommen? Ah ja, da haben wir ja unten den Ring der Katze gefunden. Wie gesagt, jeder Ring ist wieder platinrelevant. Der verhindert eigentlich nur Fallschaden. So, auf die Art. Ja? Wird man nicht wirklich sonderlich nutzen. Ja toll, was er jetzt wieder nicht ausgerüstet. Den Lotus. Konsumieren wir mal. Zu dem Zeitpunkt müsste man jetzt etwa 21 Ringe haben. Ja? 30 gibt es insgesamt in dem Spiel. Mehr Lotus, mehr gut. Und dann auch noch einen Loot. Können wir mal mitnehmen. Eine Seele. Und das ist sogar eine gute Seele. Die droppt sogar einiges. Gut. Bis jetzt sind wir sehr gut in der Zeit. Ich glaube, dass wir sogar früher fertig werden, als ich gedacht habe. Das Ding ist, ich habe nicht mehr eingeplant. Blöderweise. Aber gut, sehen wir dann. So, gehen wir da wieder rauf. Nehmen wir mal ein bisschen Sichelmondgras. Sehr schnell. Just Chatting zur Not. Ja, das wird man sogar so machen dann. Weil wir tatsächlich sehr, sehr gut in der Zeit sind. Ich brauche länger. Für sowas kann man dann auch mal das schlechte Gras verwenden, weil 6 ist halt mittlerweile sehr, sehr wenig. Mhm. Gut, Mana ist voll. Und dann, wenn wir das haben, können wir einmal ganz entspannt durch die Nebelwand da durch. Da könnt ihr ihn direkt overdroppen lassen. Es müsst es da nicht auf, da gibt es überhaupt nichts zum Holen. Also sparen wir uns das auch. So, immer mit wachsamem Auge in dem Gebiet rumrennen. Das ist der Ring des Diebes, den finden wir auch öfter im Spiel. Haben wir sogar schon gefunden. Ja? Dann nehmen wir wieder Loot mit. Dunkelmondgras, sehr gute Heilungsressource, nehmen wir natürlich mit.
So, wir gehen jetzt aus einem gewissen Grund da hinten her. Da vorne, das seht ihr jetzt wahrscheinlich noch nicht. Da stehen 3 dicke, fette Keulen-Dudes rum. Ja? Für alle Fälle. Tut man normalerweise nicht. Ist auch jetzt sehr riskant, was ich da jetzt mache. Ich rüste jetzt den Ring der magischen Schärfe wieder aus für mehr Damage. Ja? Ich sipp mir rechtzeitig mit Heilung voll. Druck mir Schutz ein. Und jetzt gehen wir da her, weil die bewachen nämlich ganz gewisse Items und diese Items wollen und brauchen wir. Da stehen sogar 4 Keulentyps, holy shit. Ja, gut, blöd. So, wenn das passiert. Spiel schließen und wieder einige, dann spart sich die ganze Rennerei. Entweder die haben jetzt von Feuersturm nicht wirklich stark getroffen worden, beziehungsweise haben mich rausgestaggert. Also was lernen wir daraus? Wir lassen einen Ring des Dufts, einen Ring den durchnässten Ring lieber doch an, damit ja nichts passiert. So. Es könnt den Bug ist ja in dem Sinne nicht, es könnt die Mechaniker gern selber verwenden, es spart sich da halt einen Haufen Zeit. Ja? Das Macher und Nicht-Macher, das hat rein gar nichts mit Feige oder sonst was zum tun. Es braucht sich dafür überhaupt nicht. Schauen wir, es spart sich halt einfach einen Haufen Lauferei. Ja? Haben und nicht haben. Rüsten wir durch den nächsten Ring natürlich wieder aus. Wir sitzen uns auch wieder voll, damit ja nichts passiert. Drucken uns auch wieder Schutz rein, damit auch da nichts passiert. Und dann probieren wir es halt einfach nur mal, weil was soll schon schief gehen? Ja, die halten auch einiges mehr aus. Nur nicht ungeduldig werden. Wieder vollsippen. Schutz ist abgelaufen. Der hat 3 Ticks abgekriegt. Billinger habe ich die Ehre. Hey, merci nur für dein Following, gell? Ja, toll, der hat jetzt gar nichts abgekriegt. Warum auch immer, weil er einfach ein Vollidiot ist. Oh, leck. Will mich mit die verarschen, oder was? Oh, geh mir nicht auf den Sack. Bisschen so eine kleine Tricky-Stelle. Haust jetzt zu oder nicht? Als Herrgottsseele, jetzt wenn der Video nicht eingerennt war. So. Die droppen ganz selten einen blauen Stor. Wegen dem warten wir eigentlich nicht da gewinnen. Wir haben jetzt wegen dem da. Einmal blauer Stein, zweimal blauer Stein. Nehmen wir mit. Ja, ganz wichtig, Freunde. Da gibt es sogar noch einen dritten, wenn mir nicht alles täuscht. Jawohl, da gibt es 3 blaue Steine. Haben und nicht haben, Freunde. Ganz wichtig. So, das war jetzt ein bisschen aufregender, als es eigentlich jetzt auch müssen. Aber das macht alles nichts. Haben wir noch normal? Ja, wir haben noch normal, sehr gut. Holzsippen. Und gutes. So, wenn wir das haben, können wir eigentlich weitergehen. Kriegen wir alles hin. Zwar müssen wir da hinten her. Auf geradem Wege, Freunde.
So, da könnt ihr jetzt an der Stelle wieder einen Lotus nehmen, weil da werden wir so schnell nicht vergiftet. Rexler, habe ich Ehre. Billiger, ist alles fit bei dir? Ich hoffe doch. Wie gesagt, Name merci für dein Following gestern. So, da haben wir jetzt wieder zwei so guten Brunzer. Ihr habt es gesehen, die machen gar nicht wenig Schaden. Also immer aufpassen. Geschmeidige 3 Ticks, die nehmen wir natürlich mit. So, er da hinten, der castet Vergiftung. Also ein bisschen aufpassen. So läuft das ja viel, viel geschmeidiger. Viel, viel geschmeidiger. Jetzt haben wir natürlich wieder vergiftet, aber das macht jetzt nichts. Da halten wir uns noch mit dagegen. Und sieht man nur mehr dagegen. Dann können wir das alte ausrüsten, weil was anderes haben wir jetzt dabei nicht mehr. Aber Ressourcenmanagement ist halt nicht verkehrt. Ah, schau, da findet man sogar noch mehr Holz. Wunderbärchen. Dahinter braucht es auch nicht hinrennen, völlig irrelevant, aber die Stelle ist später mal wichtig, da spawnt nämlich der Primeval Demon. Ja, abgesehen davon. Wenn wir das haben. Da an der Stelle auf alle Fälle Schutz zaubern, das ist nämlich ein bisschen eine eklige Gegend. Da kennen wir nämlich einige unangenehme Gegner. Und da sitzt jetzt auch die Händlerin von vorhin, ja? Die wo wir vorher gefunden haben. Ja, kaufen braucht es da allerdings nichts, außer es hat es knapp bei Heilung oder was weiß ich was. Mehr groß ist mehr gut. So, aufpassen. Nicht beirren lassen, da kommen jetzt nämlich gleich ein paar mehr, seht ihr es. Und da dürft ihr einfach nicht hudeln lassen und nicht in die Enge treiben lassen, weil dann ist in den meisten Fällen eigentlich laufen, ja. Einfach ganz ruhig spielen. Dann passiert nichts. Kannst du mal aufhören, die aufzuführen? Und du genauso. Sicher ist sicher. So, da stehen auch ein paar mehr umeinander. Um den Look kümmert man uns gleich. Da hat sogar den Backstep überlebt. What the fuck? So. Da stehen nur mit zwei. Da haben wir Caster, da kommt auch noch mal einer. Wenn ihr da jetzt natürlich einfach durchlauft, dann kommen gefühlt für überall Gegner daher und so am Anfang könnt ihr die einfach anlocken, dann feiert nichts. Und dort sind gar nicht so schwer. So, da drin ist nur Gelee, das brauchen wir nicht. Das ist uninteressant. Da wieder aufschauen. Der kommt nämlich dann von hinten, ganz geschert. Wollen wir natürlich auch nicht. Einfach ruhig oberspannen. Stellen wir auch beide weg. Wie gesagt, der ganze Loot da ist eigentlich nicht relevant. Das könnt ihr alles in aller Seelenruhe sparen. Gut. Es läuft ja wie geschmiert. Es läuft wie geschmiert, Freunde. Das ist gut. Das ist ganz gut sogar. Ja, jetzt haben wir wieder Vergift, aber gleich nicht mehr. Dagegen sippen. Gut ist. Schauen wir mal da rauf. Ja, Sackgasse, da braucht es nicht aufhören lassen, Sport sinkt das. So. Dann. Ach, da, wenn er schon da liegt, dann nehmen wir ihn mit. Ich weiß zwar nichts Besonderes nicht. Ah, okay, doch, alles gut. Haben und nicht haben. Dann gehen wir da rein. Ne? Schnell geschwind, da sitzt auch noch so ein Hampelmann da oben. Ruhe gibst. Achtung, da steht einer ums Eck. Da hinten kommt auch noch einer.
Finden wir eine Seele, die nehmen wir natürlich schon mit. So, und jetzt, Freunde, gehen wir mir da rein. Ganz entspannt bisher. So, hinter dieser Nebelwand erwartet uns ein weiterer Boss. So, natürlich, Vorsicht, so ist zwar jetzt ein bisschen Waste, dass wir das so hernehmen müssen. Wir sitzen uns wieder komplett voll. Da investieren wir in Sichelmond groß. Rüsten wir unseren Ring der magischen Schärfe wieder aus für 50% mehr Damage. Und dann, da die sagen, gehen wir eine. Schmutzkoloss. Freunde der Sonne ist einer der wenigen Bosse, der wo keine eigene Cutscene verfügt. Einfach herrennen. Aua. Einfach locker bleiben. GG. Nummer 2 gegrillt. Schmutzkoloss-Trophäe. Geht doch geschmeidig. Ja. Mal wieder eine Seele. Und dann haben wir auch noch Loot. Mehr Loot ist mehr gut, merkt sich das. Dunkelmondgras. Nehmen wir natürlich dankend mit. Ja, Boss Nummer 2. Instant ins Nirvana gebrutzelt, ja? Erodierte Dämonenseele, auch diese geht instant ins Lager. Die konsumieren wir mir auf gar keinen Fall. So. Und, goldene Regel, wir haben menschlich, also ab in den Nexus. Dann machen wir gleich wieder die Arschbombe. Gleich einmal vorweg. Und dann werden wir unsere Seelen sogar mal ein bisschen investieren. Weil jetzt haben wir doch einiges mit uns dabei. 65.000 Seelen. Schon saftig. Der wird einige Aufstiege mit sich bringen, zumal wir noch einige Seelen konsumieren können. So, Arschbombe machen. Und Gutes. Wenn man ja nicht menschlich hat. Nehmen wir natürlich wieder mit, das Ganze. Werden wir dann auch gleich mal unsere Ausrüstung noch reparieren. Für alle Fälle. Ah, da ist. Sehr gut. Gehen wir kurz zum Waffenschmied. Reparieren wir 748 Seelen, die darf er gern haben. Bleibt bloß am Leben. Und jetzt, wo haben wir unsere Priesterin da steht, ploppen wir wieder unsere ganzen Seelen. Außer die Bossseelen, aber die haben wir ja ins Lager gesendet. Schon haben wir satte 86.000 Seelen. Die investieren wir natürlich. Das sind ganze 5 Aufstiege, haben und nicht haben, dann investieren wir 3 in Mana. Magie bringen wir dann nach und nach einmal auf 50, aber ich würde sagen, dass wir das noch da einer investieren, ein bisschen mehr Gesundheit, ein bisschen mehr Ausdauer, schockt uns auf keinen Fall. Nehmen wir mal so mit. So, an der Stelle können wir uns jetzt natürlich auch wieder unseren Holzfokus ausrüsten für 15% mehr Damage, weil jetzt haben wir genügend Mana, um 2-mal Feuersturm zum Casten, auch mit dem Holzfokus, und das ist gut für uns. So, wenn wir das haben, wir haben menschlich, dann, da ich sagen, grillen wir nochmal einen Boss. Allerdings ist der jetzt sogar ein bisschen tricky. Ja? Also das kann sein, dass jetzt da den einen oder anderen Anlauf braucht. Ja? Dann können wir vielleicht noch auf unsere Zeit. Wir haben ja jetzt ungefähr 3/4 Stunden bald dran. Ihr seht es, wir haben ja jetzt bereits in einer komplett weißen Weltentendenz, ja, abgesehen davon. Und bei dem Boss gibt es wieder eine Doppeltrophäe zum Ergattern. Seelisch, nicht menschlich. Sehr, aber Boxarbeit, ich hab's doch noch eher fertig gebracht mit dem Motorrad einfach schneller, sehr gut. Dann wünsche ich dir noch viel Spaß. Du hast leider schon 2 Bosse versammelt, aber einen Boss haben wir noch jetzt gleich. Und dann haben wir aber leider, was content-technisch angeht, für heute schon durch. Ja? Aber wir werden dann noch ein wenig schmerzen, abgesehen davon. So, wo ich stehen bin. Bei diesem Boss gibt es wieder 2 Seelen zu 2 Seelen wahrscheinlich.
gibt es wieder 2 Seelen, 2 Trophäen zum Ergattern, Kreuzkruzifix. Und zwar ist das mehr oder weniger, ja, wie sage ich denn? Der eigentliche Boss macht nichts, der wird aber bewacht von einem Ritter und wir kriegen 2 Trophäen, wenn wir diesen Ritter nicht töten. Also wenn wir nur den eigentlichen Boss umlegen. Und das ist jetzt so ein bisschen der tricky Part. Wir müssen mal an die gute Dame da dahinter dran kommen. Das ist einer der wenigen Bosse, da wo man direkt leid tut, wenn man umlegen müssen, weil der hat eigentlich nur Gutes im Sinn. Ja? Aber es hilft halt leider nicht, der muss halt weg. Es kann jetzt, wie gesagt, sein, dass da das eine oder andere schief geht. Ja, aber ich tue mein Bestes. Werd man schon irgendwie hinbringen. So. Mana und so weiter ist ja sowieso voll. Nur schauen, dass wir seelisch sind und nicht menschlich, wie der Mr. Seitschin sagt. Zaubern, alle ausgerüstet. Dann gehen wir rein. Das ist diese junge Dame. Geht hin, Galvinland. Möget ihr unversehrt bleiben. Genau, Jungfrau Astraea. Die tut mir tatsächlich ein bisschen leid, dass wir die umhauen müssen, aber es hilft halt leider nicht. Wir töten da jetzt einfach mal die Gegner da, rennen wir dann erst einmal rechts lang. Für die Armen und Verlorenen. Scheiß auf Arme und Verlorene, weg musst. Die Echse ignoriert's, braucht man nicht. Plündern oder Brandschätzen. Die Gegner töten wir jetzt einfach aus dem Grund, weil mehr Seelen, mehr gut. Und ihr seht es, der Ritter da drüben, der bewacht diese Dame. Ja, das ist eigentlich der Boss, den wir uns machen müsst. Stirb! So, wenn ihr da habt. Wo ist denn der jetzt? Rittermensch wo? Genau, der steht jetzt da unten, ich glaube, der steht jetzt da unten, das sieht man jetzt ganz, ganz schlecht. Der bewacht jetzt wieder sein Liesel. Ich hau dir mal kurz aufs Handy, ich muss mal schnell essen, passt schon sein. Einen guten auf alle Fälle. Der bewacht jetzt die Priesterin dahinter, wo es der eigentliche Boss ist. Ja? Er, der Ritter, hat keine Lebensleiste, also es ist nicht die Lebensleiste, die wo ihr seht, das ist die von der Priesterin dahinter. Der bewacht die jetzt. Ja? Der bewegt sich da jetzt erstmal nicht weg. Und wir müssen jetzt einfach nur dafür sorgen. Das ist jetzt so ein bisschen eine Timing-Frage, ja? Ich hoffe, dass es First Try hinbringt. Wenn nicht, ist blöd. So, einfach da entlang. Da läuft schief ein Blut runter, wo das ganze Blut herkommt, weiß ich nicht. So, der steht jetzt da. Ihr lockt den Burschen jetzt da an. Ihr sorgt, dass er zu euch kommt. Und sobald der das Casten anfängt, also jetzt, rennt ihr durch. Ah, ich hab den Ring nicht durch. Ja, blöd. Blöd, ich hab einen Ring nicht ausgerüstet gehabt. Scheiße. Ich hab den falschen Ring ausgerüstet. Ich hab nicht rennen können. Normal braucht es dann gerade mehr noch durchrennen. Müssen wir gleich regeln, das Ganze. Moment. Doch nicht der Ring größer. Weil die ist ohnehin One-Shot. Das kann ich gar gleich spoilern. Die holt nicht allzu viel aus, die Braut. Ja? War jetzt ein bisschen der Vorführeffekt. Normalerweise braucht es dann gerade durchrennen und dann habt ihr es im Endeffekt schon geschafft. Denken wir schon, warum bremst denn das jetzt auf vor mir so? Und da sage ich wieder dazu, gut, dass wir nicht menschlich sind. Im Endeffekt dasselbe einfach nur mal. Ich frage mich jetzt gerade, warum keine Musik nicht kommt.
jetzt. Ja gut, den können wir stehen lassen, macht nichts. So, schauen wir wieder, dass der Ritter dahinter rennt. Das tut er jetzt in dem Moment. Und dann können wir es nur mal probieren. Aushalten tut der Ritter natürlich deutlich mehr. Das ist ja wohl hoffentlich auch klar. So, same procedure. Nochmal. Den Ritter anlocken. Au. So, sie avisieren. Cast. Nein, jetzt stirbe ich an der Seuche. Are you kidding me? Okay. Ja, wenn ich mit der Ritter nicht erwische, ist schon gelaufen. Aber gut. Macht das. Das ist so, wie gesagt, das ist so ein bisschen der tricky Part an der ganzen Geschichte, weil halt das Timing einfach auch ein bisschen passen muss. Aber das kriegen wir auf alle Fälle hin. Das ist noch überhaupt keine Dramatik nicht. Jetzt hat mir doch tatsächlich die Seuche die getötet, kurz bevor ich hab kassen können. Also Sekunden eher, dann ist sie schon durch. So gut wie. Aber gut. Haben wir ja Zeit. Noch eine gute Dreiviertelstunde. Ja? Dabei werden wir so den jetzt irgendwie schaffen. Also wieder verfahren, weil warum denn nicht? Ist ja wurscht. Mehr Seelen, mehr gut. Die geben mir auch ordentlich Seelen. Abgesehen davon. Haben wir durchaus einmal mitnehmen. Natürlich halt vom Vorteil, da nicht oben zu fallen, ja. Finde ich auch klar. So. Ritter bewacht wieder seine Liese. Das ist gut für uns. Probieren wir es halt noch einmal. An und für sich ist der Boss nicht schwer. Wenn man es halt timing-technisch hinbringt. Ja? So wie sie halt gerade nicht tun. Aber gut, das ist jetzt ein anderes Thema. So, jetzt hier einer avisieren, casten. Ende. GG. Jungfrau aus Dreher-Trophäe, einmal für den Boss selber. Und möge dir unversehrt bleiben. Einmal dafür, weil wir den Ritter nicht gedamaged haben. So, heute sind jetzt bitte nicht allzu lange in dem Gebiet auf. Wir kriegen da abgesehen davon auch einen Ring, weil ihr seid verseucht, nicht dass ihr jetzt da noch sterbt. Also, sofort ab in den Nexus. Der Boss bringt auch einen Ring mit sich. Ja, und das ist wichtig an der Stelle. Weil, wie wir wissen, alle Ringe platinrelevant. Ja? Gut. So. Jetzt machen wir auf alle Fälle noch die Arschbombe. Die gehört halt einfach einmal dazu. Und somit haben wir die 3 Bosse umgehauen, die wo wir umhauen wollten. Sterben? Wer stirbt? Die 3 Bosse haben gerade gestorben. Siege habe ich die Ehre, abgesehen davon. Was ist mit der Jungfrau? Die haben wir gerade verhauen, Mr. Drechsler. So, nehmen wir unsere Seelen wieder mit. Und du gerade auch. Ja, aber bewusst, Mr. Siege. Ja? So. Haben wir einiges geschafft. Und zwar schneller als gedacht. Ja? 3-4 Stunden schneller, als ich es eigentlich gedacht hätte, dass wir es schaffen. Aber gut, das macht jetzt eh nichts. Ich habe jetzt nicht mehr Content eingeplant. Und tatsächlich müsste ihr mir jetzt dann erst off-Stream nochmal genauer belesen,
wie es jetzt dann genau weitergeht, damit ich schön auswendig und flüssig spielen kann. Weil wenn ich alle 3 Minuten da reinstarren muss in meinen zweiten Bildschirm und lesen muss, was jetzt zum da ist auch nicht schön für euch. Ja? Aber nochmal kurz zusammenfassend, was haben wir denn heute alles gemacht für die, die später da waren. Ja? Es Kind dann, die wollen natürlich auch noch anschauen. Abgesehen davon. Mit das. Wir haben heute den Keilstein der Turmkönigin einmal komplett auf schwarz gemacht. Mondkatz, grüß dich Gott, habe die Ehre. Was bringt denn der Ingame-Suizid? Kann ich dir gleich noch mehr erklären. Also, Keilstein der Turmkönigin haben wir einmal komplett auf schwarz gemacht. Dann haben wir ein schwarzes Phantom getötet darin und den Prime Evil Demon sowie einen wichtigen Ring geholt. Den Ring haben wir jetzt im letzten Keilstein verwendet, damit wir es ein bisschen leichter haben. Und dann haben wir den letzten Keilstein, nämlich den Keilstein des Häuptlings, das zeigt es ganz rechts, der leicht jetzt schön raus, haben wir auf eine komplett weiße Weltentendenz gespielt. Ja, das war so der Content von heute. By the way, die 3 Bosse, die Spoiler, die schauen wir vor, für die Leute, die es nachschauen wollen, die 3 Bosse haben geflogen, und zwar gewaltig. Ja, ich bin zwar zweimal geflogen bei dem letzten Boss, aber das zählt jetzt nicht. So, und weil der Mr. John Siege gerade noch mal die Frage gestellt hat, was bringt denn ein Ingame-Suizid? Mr. Siege, jetzt sperren Sie mir einen Loser auf, das erkläre ich jetzt wieder. Nochmal. Und auch gern nochmal. Wir haben in Demon's Souls ein Weltentendenzsystem. Dieses Weltentendenzsystem ist wie folgt: Du hast eine neutrale Position. Und diese neutrale Position geht dann 3 Klicks ins Positive und 3 Klicks ins Negative. Also sprich, du hast insgesamt 7 Stufen. Ja? Bist du komplett positiv, hast du, wie du an Keilstein Nummer 2 oder an dem letzten Keilstein siehst, eine komplett weiße Weltentendenz. Ja? Solltest du allerdings als Mensch, also sprich, wenn du volle Lebensleiste oben hast, du sagst ja, die ist abgekattet, solltest du da als Mensch in einem Keilstein sterben, verschiebt sie deine Weltentendenz einen Klick ins Negative, also sprich Richtung Schwarz. Deswegen bringen wir uns vorher im Nexus um, machen wir Ingame-Suizid, damit wir es in der Seelengestalt haben, weil der Tod im Nexus hat keinen Einfluss und wir rennen dann in der Seelengestalt in den Keilstein rum. Wenn wir dann da sterben, beeinflusst das nicht unser Weltentendenz. Ja? Genau deswegen machen wir den Suizid im Nexus. Immer und immer wieder ist die goldene Regel in Demon's Souls, wenn ihr es anständig spielen werdet. Weil schwarze Weltentendenz birgt unter anderem das eine oder andere Risiko. Und zwar zum einen werdet ihr schwächer, die Gegner werden tankiger, die Gegner machen 300% mehr Damage. Ja, dafür kriegt ihr ein bisschen mehr Seelen und ein wenig als seltenen Loot. Ja, aber den Trade da die an enkerer Stelle nicht eingehen. Bei einer weißen Weltentendenz ist es eigentlich das krasse Gegenteil. Ihr habt stärker, Gegner haben schwächer, gehen man dafür nicht so viel Seelen, aber ja, ein bisschen mehr Loot kriegt immerhin. Damit sie das auch rentiert. So viel dazu. Ja, und den durchnässten Ring haben wir halt nur in dieser schwarzen Weltentendenz finden können. Wie gesagt, für alle, die es interessiert, die wo jetzt halt nicht dabei sein haben können oder die wo halt erst später dazu geschaltet haben, schaut es die Wort einfach an. Da erkläre ich alles ausführlich. Ja? Wir reden jetzt auch noch mal schnell geschwind, so 20, 25 Minuten, damit wir ein wenig Streamzeit füllen können. Wenn ihr da irgendwelche Fragen habt, dann erkläre ich das natürlich auch selbstredend nur einmal. Ja? Aber für heute, ich habe persönlich nicht damit gedacht, dass wir so clean durchkommen, gerade wegen dem zweiten Gebiet, was wir gemacht haben. Jetzt haben wir tatsächlich ein bisschen früher fertig, als ich das gedacht habe. Ja? Ich hätte eigentlich gemeint, mit 2 Stunden haben wir gut kalkuliert. Scheinbar ist Rechnen nicht mein bestes Stern. Okay. Das heißt, du hast eine neutrale Stelle, die Schweiz, und von der kannst du ins Positive oder in Negative wandeln. Genau. Wenn du als Mensch in der Schweiz stirbst, um es jetzt mal in deine Worte zu erklären, dann ruckst du immer mehr Richtung Irak ab. Ja? Wenn du als Seelengestalt in der Schweiz stirbst, dann ruckst du immer mehr Richtung Malediven. Ja? Um es einmal ganz stumpf und einfach zu erklären. Ja? Damit man es vielleicht noch vollziehen kann. Genau. So, Freunde, jetzt machen wir noch ein bisschen Just Chatting. Mr. Saiching, Mr. Dai Zero oder irgendein Mod, ist irgendwer da? Gibt's mir laut, bitte, dankeschön. Wie gesagt, ich hoffe, wir heute leider nicht mehr Content einplanen. Ich muss mir das jetzt dann bis nächste Woche auch sorgfältig alles durchlesen, nochmal auswendig lernen, damit ich das bei nächste Woche schön clean springen kann. Ja? Weil ich habt da nichts davor, wenn ich da alle 2 Minuten, hey, jetzt warte mal schnell, ich muss mich da schnell schauen, weil ich weiß nicht, wie es weitergeht. Genau deswegen, ja, ist nicht schön zum Zuschauen, meiner Meinung nach. Aber das wird's verkraften. So. Ja, wen? Für was, wie bin ich?
Der Mr. Zero mag Flauschknädel sein. Ja, super. Für wen? Mr. Saijin, kannst du mir... Okay, danke. Okay. Mr. Zero, ich zeig dir gleich einen Flauschknädel. Moment. So, ansonsten, ich weiß, es ist halt nicht allzu viel passiert. Ich habe halt nicht allzu viel gemacht. Wie gesagt, ich hätte eigentlich gedacht, dass wir ein wenig länger brauchen. Aber ist halt dann... Ich bin halt dann scheinbar doch irgendwo ein Pro-Gamer. Aber gut, okay. Das war nur der Reflex, ja schön. So, Freunde, Mrs. Monkatz, wie geht's uns denn? Abgesehen davon, das ist ja das Allerwichtigste. Geht's dir gut? Ich hoffe doch. Schön, dass auch du wieder reinschaust. So, jetzt muss ich mir schnell einen Flauschknädel für Mr. Zero besorgen. Moment einmal. Ladies and Gentlemen, das ist ja Oberflauschknädel, also ein normaler Flauschknädel. Aber das macht nichts. Ja? Das ist Mrs. Paula. Die Mai braucht einen Flauschknädel. Warum machst du das dann du? Nein, ich kann mir's nicht. Das passt schon. Wo ist der Paula? Das ist ein Flauschknädel. Ich muss mal winken da. Hm? Oh, Mikrofon ist interessant. Da muss man mal schnuffen, ja? Momentan haben sie generell irgendwie sehr, sehr gut drauf. Gibt's einen Semiknädel auch? Ja, bei mir halt nicht. Bei mir gibt es ausschließlich 2 Flauschknädel, ja. Das ist der normale Flauschknädel und der Oberflauschknädel ist da im Stall. Der war gestern im Einsatz. Ja, der ist einmal gestern geschwind ausgerückt. Für die Community, gell? Das ist ein Oberflauschknädel. Bringen ganz schön viel Leben in die Bude, muss ich sagen. Ja, ruhig bleiben, Brauner. Schwarzer. Wurscht. Gell? Was ist denn das schon wieder? Ah, der Sigi hat wieder, der hat sein Amt wieder aufgenommen als Masterclipper. Hm? Ja, der ganz bravi. So, Mrs. Honeybee, ja? Flauschknädel von Mr. Zero. Ich hoffe, es gibt ein schönes Dankeschön an deinen Garten, ja? So. Gut. Wenn man in der Schweiz stirbt, au jetzt fuck. Das kostet gleich ins Discord hauen, wenn's magst. Ein Clipreiter. Wir schon Schluss. Nein, wir machen jetzt noch ein bisschen Just Chatting. Wir haben tatsächlich ziemlich clean und flüssig durchgekommen. Schneller als ich selbst gedacht habe. Ja. Ich habe eigentlich bis 6 Content einblank gehabt mit Demon's Souls. Aber wir waren halt tatsächlich doch ein wenig schneller dran. Jetzt machen wir noch so ein bisschen Just Chatting auf spontan, weil ich ja sonst nicht weiß, was ich jetzt sagen soll. Genau. Deswegen. Beziehungsweise ich schaue gerade, ich kann jetzt auch nicht wirklich was bieten. Master Tool habe ich mal wieder aufgehört, weil das massivst in Pay-to-Win-Schiene abdriftet. Das habe ich dann instant deinstalliert. Und was anderes so fangen bringt jetzt nichts. Ja, also machen wir noch ein bisschen ganz gemütlich Schmatzerei und Rederei und was das wie es ist. Dann bringen wir die nächste Viertelstunde auch noch ein wenig um. Dann kommen wir immerhin auf 2 Stunden Streamzeit. Ist halbs. Ja? Heute zum Essen Wildblauschknädel mit Semiknädel, Kartoffelknädel, Spinatknädel und danach wird knädelt. Das war das Wort zum Sonntag, am Donnerstag. Geschubst. Ausrufezeichen geschubst an der Stelle, ja? Einfach nur Ausrufezeichen geschubst. Demon's Souls ist aber durch. Für heute ja, aber mit dem Spiel selber haben wir noch nicht durch. Da ist schon noch einiges in Butter. Da brauchst du nicht wieder. Wir haben jetzt heute 3 Bosse zusammengezipft. Die haben wir mal massivst auf den Grill geworfen. Haben wir den einen oder anderen Ring besorgt noch, den wir brauchen. Und haben wir halt eine Welt ins Schwarze gebracht. Scribble. Ja, das meine ich rentiert sich jetzt nicht mehr. Dass wir jetzt noch Scribble spielen. Mal können wir da, wenn sie noch 3-4 Leute finden, schnell für 20 Minuten, dann können wir auch noch Scribble spielen. Das ist mir persönlich wurscht. Aber wie gesagt, ich glaube nicht, dass sie das jetzt wegen einer Viertelstunde 20 Minuten rentiert. Wenn es mich fragt. Murmeln? Was soll ich jetzt Murmeln hernehmen? Das hat mir jetzt persönlich egal, aber wegen 20 Minuten die Leute aufsprengen. Ich hätte noch Quiplash für Community Stream. Ja, gut, wie gesagt, wir können gerne irgendwo spielen, aber wie gesagt, in 20 Minuten bin ich sowieso offline dann, weil Marbles. Kenn ich nicht. Keine Ahnung. Ja, wie gesagt, mir ist persönlich wurscht. Wir können auch noch 20 Minuten Scribble spielen, mir ist das egal. Wenn sie das für einen rentiert. Abgesehen davon.
Marbles On-Stream. Was ist denn Marbles On-Stream? Ich verstehe die Frage nicht. Diese Bildungslücke, muss ich das kennen? Das Spiel interagiert mit dem Chat. Also. Ja, das muss ich mir einmal anschauen. So, das ist auf Steam, okay. Ach, das ist das. Ja, ich verstehe. Ja, ich weiß ich schon. Aber Sigi, gut, dass du das sagst, weil das würde man vielleicht einmal überziehen. Oder das ist doch das, da wo du die auf den Weg schickst und dann... Ah, okay. Verstehe die Frage schon, okay. Genau. Weil Mrs. Fichterli ist, glaube ich, halt nicht da, aber folgendes, Freunde, der Mr. Mozart macht da gerade ein gutes Stichwort, das hätte ich jetzt bald fast vergessen. Und zwar werde ich heute Abend gegen 19 Uhr findet auf der Mrs. Fichterli und bei der Mrs. JJ da Silva, Mr. Mozart haben sie mir einen Shoutout eine für die zwei, für die Fichterli haben sie schon da. Wir machen heute ein Community-Event, einen Community-Stream sozusagen, die spielt Among Us, ja. Da spiele ich selber auch mit. Ich werde es nicht streamen, aber ich bin da mit dabei. Ich glaube, dass noch Like gesucht werden. Also wenn ihr da Bock drauf habt, meldet euch bei denen zwei oder schaut bei denen an einen Stream vorbei. Da dürft ihr mit Sicherheit mitspielen. Was heißt mit Sicherheit? Da dürft ihr auch mitspielen. Ja? Und nochmal kurz ein bisschen Werbung machen. Dafür zu werben. Ja? Wie gesagt, ich selber spiele auch mit. Ich glaube, der Mr. Saijing ist auch mit dabei. Schreibt er gerade, ich bin auch dabei. Die zwei sind absolut nicht wieder, sind auch Teil unserer Community, sind beide Abonnenten bei mir. Überhaupt nicht wieder, gerne mal drauf schauen. Die machen halt, wie gesagt, ein kleines Community-Event auf 19 Uhr, circa 2 Stunden, wenn ich das richtig verstanden habe. Vielleicht ist diese Apps für ihn. Wenn ihr heute auf Nacht nichts zum Tun habt, dann schaut da gerne mal mit rein. Ja? So viel dazu. So, jetzt mal eine kurze Voraussicht, weil ich kann ja das jetzt eigentlich schon mehr oder weniger offenbaren. Und zwar, genau, haut einfach mal überall Shoutouts einer, wo's irgendwie stream-relevant ist. Und warum geht er beim Mozart nicht, ist die Frage. Weil? Keine Ahnung. Komisch, der Mozart mag keinen Shoutout-Command nicht kriegen, okay. Das sind alles die bekannten Streamer aus unserer Community, aus unserer benachbarten Community. Lasst es bei denen Leute, die sind alles überhaupt nicht wieder, sind alles super drauf. Sprechen überwiegend auch Ole Borisch, genauso wie ich. Der Herbert ist zum Beispiel der Chefkoch, der kocht alle Woche einmal. Sehr interessant, das auch zum sagen. Der Mr. Saijing wird jetzt die und nächste Woche wieder massiv Streamer anfangen. Das ist der Obergeschubste aus unserer Community. Genau. Wie gesagt, wenn da ist bestimmt auch mal einer für eng dabei. Genau. Anderes Thema, was ich jetzt schon mal offenbaren kann, ich habe mir eine Xbox 360 zugelegt. Weil es gibt 2 Spiele, die ich unbedingt wieder mal spielen will. Und die werde ich auch on-stream spielen. Ja? Also zumindest einmal eins davon. Und dann schauen wir mal, wie das ankommt. Ist in meiner Kindheit sehr präsent gewesen. Was heißt Kindheit? Da war ich eigentlich schon jugendlich. Kindheit war das nicht mehr, aber halt mittlerer Jugendlicher, sagen wir es mal so. War halt ein Glücksfall, dass ich die für 45 € auf Ebay schieße, aber gut. Habe jetzt nicht einen Teufel zahlen müssen dafür. Da wird es dann auch mal den einen oder anderen Content geben. Das sind Story-Spiele. Ich werde jetzt natürlich noch nicht sagen, was. Generell wird es jetzt dann, wenn wir mit God of War fertig haben, werden hauptsächlich Story-Spiele kommen. Wir werden entweder noch Demon's Souls oder noch God of War. Wahrscheinlich noch God of War, weil wir da schneller fertig werden. Werden wir mit Assassin's Creed anfangen. Genau, für Monkatz haben wir auch noch einen Shoutout. Eine liebenswerte Österreicherin, auch da gerne mal drauf schauen. Schaut uns auch nicht. Wir werden noch God of War, aller Voraussicht noch mit Assassin's Creed 1 anfangen. Ja. Da haben wir uns vorgenommen, dass wir die erste Reihe spielen, also sprich Teil 1, Teil 2 und die 2 Prequels dazu, samt Teil 3. Also quasi die Desmond Story. Das wird uns demnächst einmal auf dem auf meinen Kanal erwarten. Was ich momentan auch so ein wenig so im Auge habe, ist Final Fantasy VII. Das habe ich bis heute nicht fertig gespielt.
Das habe ich privat damals einmal angefangen. Liebäugelt auch momentan mit mir. Wird man auch wahrscheinlich mit einzwicken. Und dann sehen wir schon. Also es wird demnächst sehr storylastige Spiele geben. Auch mal ein wenig mehr entspanntere Spiele tatsächlich. Wir werden in der nächsten geraumen Zeit werden wir mal ein Ding machen, einen Community-Zock. Geplant war der, wenn wir 100 Follower erreichen, dann müssen wir mal schauen. Aber da wäre auch was geplant. Ja? Und dann, ja, wie gesagt, das ist jetzt noch God of War oder so, brauche ich dann auch mal ein wenig Spiele, wo man wieder ein bisschen runterkommen kann, die wo ein wenig ruhiger ablaufen. Und ja, ist bestimmt für den einen oder anderen was dabei. Pokémon wird es auch wieder mal geben in der nächsten Zeit, da wird man Nuzlocke spielen. Müssen wir schauen. Also es ist auf alle Fälle Content geboten. Gebeten. Wahrscheinlich gebeten, ja. Genau. So viel kann ich jetzt aktuell verzeihen. Also Sigi, ich gerade, du hast mir's auf Ding geschickt. Was ist denn wieder mal mit Salzkarte Deluxe? Mr. Drexler, das wäre eine Option für einen Community-Zock, ja? Also wenn wir einen Community-Zock machen, wie gesagt, ich peile das einmal an, wenn wir mal um die 100 Follower haben, dann wird das wahrscheinlich so ein 6-Stunden-Stream werden, da wird auch unter anderem wahrscheinlich ein Mario Kart mit dabei sein, ja? Aber da sage ich rechtzeitig Bescheid. Ja, da muss ich mir dann erst einmal Gedanken machen. Mario Kart, was ich jetzt so aus meiner Community weiß, können einige spielen. Es sollten natürlich Spiele sein, wo die meisten mitmachen können. Ja, da wird auch Scribble mit dabei sein, mit Sicherheit sogar. Aber das schauen wir uns dann noch an, wenn es einmal so weit ist. Ja, aber gerade, dass man mal so ein bisschen einen Ausblick geben kann. Mit den fetten Klempner, ja genau. Und mit 48 neuen Strecken. Die haben gestern angekündigt worden. Also die werden jetzt zwar nicht gleich auf ein ganz revealed, aber ab 22. April werden die, wie war's, in 8 Schritten, irgendwie in 8 Schritten werden Strecken eingeführt. Also 48 neue Strecken für Mario Kart 8 Deluxe. Besser ist nix. Ich meine, mir hätte man zwar eher mehr ein neues Mario Kart gewünscht, aber 48 neue Strecken ist ja fast schon ein neues Mario Kart. So, wenn du mich fragst. Auf die Art. Beziehungsweise haben, glaube ich, teilweise oder überwiegend Strecken, die es im vergangenen Mario Kart schon gegeben hat. Aber hey, freuen wir uns einfach drüber. Mario Kart kriegt neuer Content. 48 Strecken, es ist schon eine Hausnummer. Ja, also es rentiert sich. Ich glaube, kostend, wenn ich es richtig gelesen habe, 25 €, alle 48 Strecken miteinander, das geht. Ja, also das kann man sich gönnen. Weil man wartet ja schließlich doch schon ziemlich lange auf ein neues Mario Kart. Mich wundert es dass sie sich eher jetzt so dafür entscheiden, dass 48 neue Strecken bringen, anstatt einfach gleich ein neues Mario Kart machen. Dazu machen wir wetten. Das kommt auf die Wette drauf an. 25 €, okay. Ja, wie gesagt, 48 Strecken für 25 € geht fein. Definitiv. Auch wenn Mario Kart schon ein paar Jahre auf dem Bugel hat. Das achtet er jetzt. Aber gut. Muss man halt, wie gesagt, ich sage es eher positiv, weil es ist immerhin etwas. Es ist nicht wenig. Es war jetzt traurig, wenn wir jetzt gesagt hätten, hey, Mario Kart, 3 neue Strecken. Ja, toll. Die kosten schenken. Weil neue Strecken leichter zu machen sind wie ein neues Spiel. Ja, gut, das mag nicht, da magst du nicht ganz unrecht haben, das stimmt. Disney Kart kommt. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Glaube da aber. Also, da die jetzt nicht einmal anzweifeln. Da die tatsächlich nicht einmal anzweifeln. Gut, es ist halt dann wieder so die Frage, da höre ich halt die ersten schon schreien, mich inklusive, ja, ist ein Abklatsch von Mario Kart. Es war mit Crash Bandicoot dasselbe. Der Mario Kart verliert unter uns overall, verschenkt 5 Subs. Mr. Saichin glaubt, dass ein Deal auf den kann er mir einlassen. Aber da schmerzt man dann nochmal, wenn es soweit ist. Aber ich glaube, das war ein Deal. Aber wie gesagt, da reden wir dann nochmal genauer drüber. Aber grundsätzlich gute Idee, eigentlich. So, auf die Art. Ja. Kekse, ja, mit Ehre, bist auch wieder mal da. Ich hab's gehört, ich bezeuge, sehr gut. Sehr gut. Nein, aber da können wir uns drüber unterhalten und wenn's einmal soweit ist. Da machen wir uns was aus, Mr. Sideschick. Kriegen wir hin. Das einzige, müsste sein, da gibt es jetzt aber nur eine kleine Ding. Eine kleine Sache, die du wahrscheinlich jetzt gerade nicht so ganz beachtet hast.
Du müsstest das halt bis dahin schaffen, Affiliate zu werden, weil wenn du nicht Affiliate bist, kann er keine Subs nicht giften. Weißt du? Das ist jetzt überhaupt kein Front, nicht, um Gottes Willen. Ich möchte nicht, das kommt jetzt vielleicht ein bisschen abgehoben, aber so meine ich es nicht, weißt du? Aber nicht, dass wir jetzt da einen Fakt außer Acht lassen, den wo wir dann später erst spannen, wenn es schon spät ist. Weißt du, wie man? Also, fang Streamer an. Das ist Teil drin, geht bei. Ach so, okay, ja, okay, alles gut. Du meinst das so. Also, wenn ich gewinne, dann giftest du 5 und wenn ich verliere, dann gift ich mir praktisch selber 5. Ja, okay, gut. Ja, können wir auch machen. Kriegen wir hin. Steck ein bisschen im Leute letzte Zeit, weil Stress. Aue. Du musst random Subs auszahlen. Ja, gut, okay. Also der Mr. Boxer ist schon ein Hausmarken. Nein, Boxer, das ist nicht. Das ist nicht. Aber du bist da an einer heißen Spur auf dem Weg. Du hast einen Zeiger oder Follow gegeben. Mr. Sai Ching, danke an den Herrn Drechsler und auch Mr. Drechsler auch von mir ein Danke fürs Follow beim Sai. Ja? Ich glaube, allzu viel brauchst du gar nicht mehr, oder? Ich bin der Melon. Wie viel Follow hast du? 43, 44. Beim Sai Follow und C fix nur mal. Fällen gerade noch 3, ja, da schau her. Leute, macht's die 50 gefallen, da hat's mir den gefallen, okay? Wer bei Mr. Sai Ching noch nicht gefallen hat, macht's bitte schon die 50 gefallen, ja? Damit er einen Affiliate-Status kriegt. Vielen Dank dafür. Auch ein sehr cooler Typ. Und der Obergeschubste, hab ich auch mal gesagt. Da viel machen wir mit. Ja, genau. Mrs. Kixi postet's gerade. Gut. Freunde, nächster Stream wird vermutlich am Sonntag sein. Ich schreibe aber nochmal ins Discord, Ausrufezeichen Discord an der Stelle. Wer denn noch nicht drauf ist, schaut's gerne mal vorbei. Ich darf mich freuen, wenn es so drauf kommt. Könnt's mit mir reden, könnt's mit der Community reden. Es kriegt einmal in der Woche einen sauberen Streamplan serviert, wann ich live gehe, mit wo ich live gehe und zu welcher Uhrzeit ich live gehe. Schreibe unter anderem wahrscheinlich am Morgen nur mal ins Discord, aber Sonntag ist auf 12 Uhr mittags ein Stream geplant. Ja. Frühschoppen kann ich nicht machen, weil ich da anderweitig auf Twitch unterwegs bin. Da möchte ich einen Herbert zuschauen, wenn er denn live geht. Aber stand jetzt durch das. Also wird man wahrscheinlich am Sonntag live gehen, auf 12 Uhr Mittag. Da spielen wir dann mit God of War weiter. Wer weiß, wären wir mit God of War sogar fertig. Ich weiß es nicht. Ja. Uns geht nicht mehr allzu viel ab. Aber spätestens, ist ein Bazi-Ehrenwort, spätestens in der kommenden Woche wird das Chapter God of War abgeschlossen. Dann haben wir Platz für neue Projekte. Versprochen. Jetzt habe ich den Stream verpasst. Mrs. Cutler, erstmal habe ich die Ehre und zweitens, das macht überhaupt nichts. Da brauchst du gar nicht noch wieder. Wenn es dich interessiert, einfach dort anschauen. Allzu viel haben wir heute nicht gemacht. Weil wir zeitlich schneller fertig geworden als wie ich das gedacht habe. Aber gut, das hilft dir nicht. So. Genau. Werde ja nachdem ich jetzt zeitlang zu Hause sitze. Ah ja, stimmt, bei dir war was mit deiner Hand. Wie geht's dir denn? Genau. Na, aber sonst, wie gesagt, der Content in den nächsten Wochen ist gut bestückt. Die Spiele gehen uns dabei einmal nicht aus. Und ich glaube, dass das, was wir geplant haben, auch für eng ganz schön zum Anschauen ist. Also es ist jetzt nicht irgendetwas, wo man sagt, oh, boah, Alter, langweilig oder wie auch immer. Also ich glaube, es sind schon Spiele, die wo man sich gut anschauen kann. Und öfter mir nächste Woche einmal einplanen, hörst du. Ja, stimmt, bei dem müssen wir OBS herrichten. Ja, keine Ahnung, wo ich das noch tun soll. Hey, weißt du was? Mr. Drechsler, das machen wir in meiner Freischicht. Ja, jetzt nächste Woche noch volle Woche Arbeit und die Woche drauf, am Freitag habe ich Freischicht, da komme ich vorbei. Spätestens. Vielleicht bringe ich es auch eh jetzt, aber ich bin so viel unterwegs mit dem Trainieren und mit dem Tennis und selber auf Twitch. Aber das kriegen wir hin, Mr. Drechsler. Du brauchst den noch wieder. Geht schon anbrochen, womöglich auch ganz pro. Unschön. Also hoffen wir, also generell erst einmal ganz schnelle Genesung und hoffen wir mal, dass wenigstens dann nur angebrochen ist, ja. Aber ja, ist schon scheiße, so Handgelenkbrecher, das ist unangenehm. Generell Gelenke. Aber gut. Nein, wie gesagt, Kattel, also ich kann das ein wenig zusammenfassen. Wir haben 3 Bosse gelegt, wir haben ein bisschen was mit der Weltentendenz gespielt.
Der Demon's Souls Content dauert ungefähr eine Viertelstunde. So. Ja, ich bin tatsächlich schneller durchgekommen, als wie es selber einplant. Oder ich brauche für die ganze Strecke da 2 Stunden, aber im Endeffekt waren wir nach einer Viertel durch, deswegen schmatzen wir jetzt einfach gerade noch so ein wenig, damit ich zumindest ein wenig über 2 Stunden Streamzeit habe. Weil die mehr die schon dabei haben. Es gibt bei allerhand Themen, die man besprechen kann. PC müsste Samstag da sein. Ja, Samstag war nicht das Problem, wenn ich um 4 in die Tennis spielen müsste, dann hätte ich das am Samstag gleich gemacht. Aber ich hab im Endeffekt erstens Frühschicht, dann komme ich heim und dann brauche ich nicht auf Haus zum Bär fahren, weißt du, weil das da der Rennen ist und das schaffe ich nicht. Und Sonntag bin ich selber wieder ausgeplant. Müssen wir schauen, was hast du den nächsten Montag für eine Schicht? Hast du Spätschicht? Wenn du Spätschicht hast, komme ich am Vormittag kurz. Ja, wobei, damit ich wieder ins Fitnessstudio gehe. Ja, sagst du das? Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin soll mit mir. Luzenalfeier. Zum Beispiel mein Aggregatzustand meine Haxen rum. Liquide. Der hat jetzt einfach mal pauschal behaupten. Dann habe ich kein Fitnessstudio einmal. Ja, ich kann die theoretisch am Freitag noch hinziehen. Nur mal schauen. Pudding. Ja, sag ich ja, liquide. Kein Stress, spät. Du jetzt auch spät. Ja, Drechsler schreiben wir uns am Wochenende noch mit zusammen. Eventuell mal können wir am Wochenende am Montagvormittag schwimmen vorbei, weil das ist eine Sache auf 1,5 Stunden. Sag ich einmal. Was du Mikrofon und so Zeug hast, oder? Mikrofon, Kamera und so weiter und so fort. Jetzt mag Kekse auch noch am Flauschnädel sehen. Nein, ich stresst mir jetzt leid. Aber gut, dann kriegt der Kekse auch noch am Flauschnädel. Da brauche ich gar nicht hinschauen, 6, was ist. Mr. Abzu, gut zu Fuß. Merci für deine 100 Bits Pummeluff. Ja, gut. Montag kommt ich. Ja gut, dann nicht Montag. So, das ist ein Oberflauschnädel. Der Oberflauschnädel. Das ist der zweite. Das ist der hat mehr Fei wie Hose. Ja, so geh mal. Will mal winken da. In der Bazi gehen. Habt ihr alles fit bei dir? Ja, der war mal schauen. Da kann man reinschnuffen, da siehst du es da. Ja. Stinkt ein wenig, gell? Glaube dir. Der ist so mega flauschig. Also ist ein Oberflauschnädel. Ist ja wirklich der Jackpot-Fähigkeit für die ganzen Flauschknädel-Narischen unter uns. Erst Paula und jetzt noch der Mats. Ja, das läuft wie ein Länderspiel. Ganz ruhig. Brauner, alles gut. Nichts passiert. Ja, ich sag schon, er sagt, er ist jetzt nicht so begeistert. Ich tue ihn wieder zu seinem Futter, ja, weil das mag er, gell? Ist schon gut. So. Gerade heimgehen, dann einen schönen Feierabend hier. Wir haben es heute auch schon hinter uns. So. Gut, Mikrocam, Game Capture. Sehr gut, Mr. Drechsler, das ist gut. Dann hast du eine Hausaufgabe. Du lädst OBS aber, du lädst nein, den Rest mache ich, weil sonst kommen wir gerade durcheinander. Du lädst OBS aber und dann sonst weiterhin tust du nichts. Fuck you, herrlich, ich will fressen. Ja, so ungefähr, weil der hat nämlich gerade gefressen, wie ich ihn aus der Zeit habe. muss Futter aufs T-Shirt machen. Ich mag aber nicht, dass er mich anknabbert. Gut, so, Freunde, also wie gesagt, wann ich nächstes Mal stream, habe ich schon gesagt, Sonntag voraussichtlich um 12 Uhr Mittag ins Discord kommen, wer noch nicht drauf ist. Vielen Dank dafür. So, ansonsten, jetzt schauen wir mal, wer ist denn live. Schauen wir mal aus. Moment. Mal schauen. Genau, Mrs. Keksi post gerade mein Discord, kommt wie gesagt gerne mal drauf, ich darf mich narrisch freuen, wenn der eine oder andere dazu kommt. Ah, da haben wir schon einen Billinger, aber der merci fürs Joinen auf dem Discord, das läuft wie ein Länderspiel. Merci dir, fühl dich herzlich willkommen in der Basis Gang. So, jetzt pass auf, ich wollte eigentlich schauen, wie wir raiden können. Ich verstehe die Frage nicht. Moment. Mrs. Keksi, wer ist denn der Voldemort.r-TTV? Der ist mega entspannt. Du hättest einen amerikanischen Bassisten online. Mrs. Keksi, sagen Sie mir mal bitte schnell den Link von dem Mr. Voldemort. Oder Mrs. Voldemort, keine Ahnung. Ich schätze mal, dass der Mr. ist.
Kennst du sehr gut. Ja, ein Ecki sehe ich tatsächlich live, aber den haben wir letztes Mal erst geradet. Tatsächlich, jetzt pass auf, jetzt schauen wir mal, wo sehr viel einer ist. Ah, da ist er schon, ja, gut, sehr gut. So macht es natürlich ein bisschen einfacher. Mit Valorant. Ey, Viewer. Ja, ich glaube, das haut hin. Kaum hat er. Kaum. Cam hat er. Sag mir nichts. Der hat neben mir geschossen oder durch meine Beine, glaube ich. Verstehe die Frage nicht. Ja, gut, das wird schon passen irgendwie. Warum haben wir überhaupt keine Musik nicht mehr? Musik wo? Ja, Wiedergabe fortsetzen. Bist du behindert oder was? Okay. So. Dann ein Raid-Command. Freunde der Sonne. Einmal für Follower, einmal für Subscriber. Einfach bei dem Mr. Voldemort posten, damit er sich auskennt, dass wir mir jetzt einmal den Lohn übernehmen bei ihm. Einmal für eine gewisse Zeit. Gerne mal einen Daumen da lassen bei ihm. Vielen Dank dafür. Wir sehen uns Sonntag wieder. Genau, wann genau, so geht nur. Oder kriegt es noch mit. Oder vorsteht auch am Sonntag. Viel Spaß bei Mr. Voldemort. Merci fürs Zuschauen, auch wenn wir heute nicht ganz so viel Content gehabt haben, aber das ist meine Schuld. Da könnt ihr nichts dazu. Aber war noch entspannt, die Just Chatting Session jetzt die letzten 25 Minuten. Ich denke, wir haben das gut kompensiert. In diesem Sinne, haut euch eine, habe ich die ich bin für heute raus. Macht euch noch einen schönen Abend. Wir hören uns Sonntag. Für euch und viel Spaß beim Voldemort. Für euch.